Hugo von Hofmannsthal über Vergänglichkeit. Noch spür ich ihren Atem auf den Wangen. Wie kann das sein, dass diese nahen Tage fort sind, für immer fort und ganz vergangen? Dies ist ein Ding, das keiner voll aussinnt und viel zu grauenvoll, als dass man klage, dass alles gleitet und vorüberrinnt. Und dass mein eigenes Ich durch nichts gehemmt herüberglitt aus einem kleinen Kind, mir wie ein Hund unheimlich stumm und fremd. Dann, dass ich auch vor 100 Jahren war und meine Ahnen, die im Totenhemd mit mir verwandt sind wie mein eigenes Haar. So eins mit mir, als wie mein eigenes Haar.